Hallo bei Learning Level Up! Unser Thema ist der Nachweis von Proteinen durch die Biore-Reaktion. Proteine setzen sich aus Aminosäuren zusammen, die durch Peptidbindungen miteinander verknüpft sind. Wir wollen uns nun anschauen, wie die Biore-Reaktion zum Nachweis der Proteine durchgeführt wird. Als Geräte werden benötigt ein Reagenzglas und eine Tropfpipette. Als Chemikalien werden benötigt die Probesubstanz, Natriumhydroxidlösung und Kupfersulfatlösung. Nun kommen wir zur Versuchsdurchführung. Die Probesubstanz wird in ein Reagenzglas gegeben. Dann wird diese Probesubstanz mit 3 ml farbloser konzentrierter Natriumhydroxidlösung versetzt. Im nächsten Schritt gibt man ein paar Tropfen stark verdünnter hellblauer Kupfer-2-Sulfatlösung dazu und schüttelt kräftig. Man kann nun beobachten, wenn Proteine vorhanden sind, tritt eine Violettfärbung ein. Der Farbumschlag von Blau zu Violett kommt zustande, wenn mindestens zwei Peptidbindungen vorhanden sind. Die Biore-Reaktion beruht darauf, dass die Kettenmoleküle der Proteine an ihren Stickstoffatomen mit Kupfer-2-Ionen farbige Komplexe bilden. So bilden die Peptidbindungen in wässriger alkalischer Lösung mit zweiwertigen Kupfer-Ionen einen violetten Komplex aus. Ein Sicherheitshinweis, da mit ätzender Natronlauge und mit augenreizendem Kupfer-2-Sulfat gearbeitet wird, müssen Schutzbrille und Schutzhandschuhe getragen werden. Nach dem Versuch sind die Hände gründlich zu waschen. Entsorgt werden die Reste im Behälter für Schwermetallsalzlösungen. Das Wichtigste noch einmal kurz zusammengefasst. Um Proteine nachzuweisen, verwendet man die Biore-Reaktion. Wenn Proteine in der Probesubstanz vorhanden sind, tritt eine Violettfärbung auf. Wenn ihr weitere Informationen benötigt, auch zu anderen Nachweisreaktionen, dann schaut doch in unsere Chemie-Playlist. Unsere Lernvideos könnt ihr übersichtlich abrufen unter folgendem Link. Also bis gleich bei Learning Level Up! Und dann mit der Öl-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-Wild-W